D.W. Deutsch lernen mit dem Deutsch-Trainer Slušaj i ponavljaj Auto Das Auto Popravak Die Reparatur Moramo promijeniti gume Wir müssen die Reifen wechseln Motor Der Motor Kočnica Die Bremse Kvačilo Die Kuplung Volan Das Lenkrad Tachometer Der Tacho Sjediste Der Sitz Pojas Der Gurt Hast du dich angeschnallt? Moram natociti Benzin Ich muss tanken Benzin Das Benzin Polovno Auto Der Gebrauchtwagen Der Gebrauchtwagen Polagati Den Führerschein machen Der Gem新 Thorben Der Junge In farg